Ja, da sind wir wieder. Wir haben es geschafft. Mies ist es gsi. Fischti hat uns ein bisschen die Scheiße geritten. Der Harald ist schon weitergegangen. Und dann gehen wir noch jetzt auch runter. Oh, Jo. So. Oh, was kommt da? Prost, Da wirst du hä? Informiert. Ja, das Spiel macht durstig. Aha. Ja, aber das ist ja. Ja, das kannst du wegklicken, da kommst du schon drauf. Ah ja, das kennen wir ja irgendwie, oder? Das ist schon. Ja, jein. Ist das dort schon gekommen? Das ist in der Nein. Beta nicht gekommen. Nein, aber es erklärt dir einfach das, was wir eigentlich schon wissen, oder? Ja. Und jetzt? Ah. Interagieren. Geile Musik da, ne? Sind wir jetzt da eigentlich safe, oder? So ein bisschen Fahrstuhlmucke. Ich glaube, ja. Ja, das Ding ist ja fertig, oder? Ja. Aber man weiß es nicht so genau. Oh. Madison, abgeschlossen. So ist es. Stufe 4. Gehen mit der Jessie reden. Weiß nicht, wenn wir jetzt nicht mal irgendwie so mal Ja, das wäre halt dort was Flügel anschauen. Upgraden und so, ich weiß nicht. Ja, aber ja, wir könnten mal sonst Aber viel grösser ist jetzt das Ding auch nicht, hä? Die Map. Map. Ja, Ja. es ist nur da, hinter der Dark Zone ist es einfach nochmal zusätzlich, oder? Mhm. Aber gegen oben raus ist irgendwie nichts. An der Insel auch nicht, gegen oben ist auch nichts. Das ist einfach Manhattan. Ja. Allen, die mich hierher geschickt haben, ein Ja. Ja, wenn man irgendwas kötscheln jetzt da. Da hat's noch Werkzeug. Ja, ich tu sonst mal da den Nebeneinsatz markieren. Unterwegs hat's dort noch Kämpfe. Agent, wir müssen eine Nachschublieferung sichern. Gemeinsam schaffen wir das. Aber ich bin ehrlich froh, dass du da Ich draußen sehe bist und nicht hustet da. ich. Gib mir mal Denk etwas. dran, Ein du bist Müsli-Riegel was Besonderes. geben. Die meisten Menschen, die mit so vielen schwer Und er gibt mir bewaffneten Gegnern Atemschutzmaske. konfrontiert Das ist voll der werden, sollen das nette nicht Typ. überleben. Ich Du übermittle siehst wieder ein Schmatzke, ehrlich gesagt. Ja, ich bin da für die Leute sowas wie ein Held. Ist so der Robin Hood. Ich bin so wie eine Vaterfigur für sie. Da ist irgendwie ein Werkzeug, oder? Das hast du was Werkzeug? Ja, schau an. Ja. Holen wir da die neue Karren ab. Ein blaues und ein grünes habe ich bekommen. Ja, das ist mies, ich komme gar nicht über. Da jetzt auch nochmal. Aha, nehme ich sie weg, oder was? Ist jetzt leer bei dir? Ich weiß nicht, es hat sowas angezeigt. Ich glaube, also wo leer? Ich glaube, wir kommen jetzt beide über, wäre das möglich? Wo sieht man das Shit? Es hat auf jeden Fall so wie zwei Werkzeuge, weißt du, so Plus angezeigt und das will sie ja nicht anzeigen, wenn es Aha, du ja, aufnimmst. dann wahrscheinlich schon, ja. Irgendwie jetzt da nochmal eins, aber. Ja. Kommt man nicht von da. Oh. Streit, da vorne ist Streit. Da das Rote. Habt ihr ein Problem? Hau ab! Ich habe hungrige Kinder! Hey, lass du sie in Ruhe da. Ui, Bist du am gleichen Ort, oder? Ich bin leicht weggelaufen von dir. Ah, du bist dort hinten am Schiessen. Mhm. Ja, Aber es ist gut. schon alles wieder vorbei. Ja. Da kannst du zwischen. Aha, Angewinkelter Griff. Da liegt noch Wie Zeugs rum für mich. exquisit. Ah, massiv. Munition. Toll. Komm, wir gehen da mal in den Garten. Im Garten. Hep. Ja. Das ist schön da, nicht? Ja, ist wirklich idyllisch. Schau, da hat's noch was da hinten. Oh. Telefon. Glück gehabt. Hi, Einsam. Hier ist Ali auf 89.8, dem Sender mit der besten Musik. Spreche ich mit Naomi? Ja, Wie alt bist du, Naomi? Ich bin 9. Also, Naomi. Ich bin Du 9. bist ein kleiner Glückspilz, Oder vorne. denn wenn du diese eine Frage beantworten kannst, hast du die Möglichkeit, Karten für den Nussknacker im Lincoln Center zu gewinnen. Wow! Also hör gut zu. Weißt du, wer dieses Lied komponiert hat? Peng Peng. Das war Piotr Illitsch Tschaikowski. Das weiß ich von meiner Oma. Oh. Du hast eine sehr kluge Oma. Und du bist ein gescheites Mädchen, weil du jetzt in der Endrunde bist, um die Karten zu gewinnen. Hör weiter zu, dann erfährst du bald das Ergebnis. Okay, bis dann. Ja, cool. Nimmt mich jetzt schon recht Fall wunder, nicht ob auf sie. den schmierigen Typ rein. Der wird nur Sex von ihr. Oh, au. Es ist 9, nicht wahr? Ja. Oh, da ist auch noch etwas, oder? Das macht's ja so schlimm, weißt du, wie ich meine? Das ist da oben, oder wo ist das? Hä? Jetzt hat's mir irgendetwas angezeigt gehabt. Aber wir gehen weiter, immer weiter. Nein, oh Gott. Da zeigt's auch wieder so Werkzeuge an. Aha. Hey du! Wer ruft da? Komm, Knarrald. Ja, warte schnell. Wir haben noch 160 Meter. Du kannst in die Bude. In die Bude rein. Ja, du bist wie. Und spannend, oder? Muss ich auch? Ja, es hat einfach da Werkzeug und Loot und. Hast du jetzt bekommen, was bei dir ist? Was gekommen auf dem Nein. Bildschirm? Nicht? Sicher schon. Nein. Komm. Ja, ich lüge. Nachher schau ich dein Let's Play und dann sehe ich. Nachschubabwurfzone. Boah, da hat's noch Müsli-Riegel. Ey, komm, da hat's noch das Document. Komm. Überlebensratgeber, Seite Oh 5. Mann, wirklich. Ja. Ja. Gehen wir es halt holen. Scheisst dich ein bisschen an, hä, aber Scheisst ist nun recht mal an. so. Wobei, ich hätte es sicher irgendwann mal noch gefunden. Nie hättest du das gefunden. Find alles. Ja, da kannst Boah, schon wieder Müsli-Riegel. Das ist voll der Müsli. Schau jetzt auf dem Bildschirm. Siehst du nichts? Nein. Elektronik und so. Digga, mies. Bist du da die Leiter drauf oder wo bist du hier? Hallo? Geht in Scheiß an. Nein, Danke. dort Das die ist so Leiter toll. vorne drauf am Gerüst. Eben, die Leiter, ja. Und nachher kannst du da durchs Fenster reinkommen. Top. Das Ding ist. Und wo ist jetzt Oh, was? Jetzt habe ich massiv was aufgesammelt. Elektronikteil und Wasser und Zeugs. Aha, dann liegt es dort für dich noch, darum habe ich es einfach bekommen, weil ich dort gestanden bin. Letztes Mal auf dem Bildschirm Aha, ist und dann- ja, wahrscheinlich. Da kann man noch Das öffnen. Ding ist, ich habe es auch nicht aufgenommen, da hinten ist es. Jetzt das Medikit ist da rausgekommen. Ja, ist nie so geil wie Müsli-Riegel, Mann. Nicht. Nein. Hey, Ja, aber kommst du? Wo bist denn du jetzt an? Ja, da zum, Ah, da geht's wo noch das weiter. eine Tonband ist, oder was es auch immer ist. Überlebensratgeber, Seite 5. Seite aus dem Überlebensratgeber mit April. Kelleres Anmerkung. Okay. Interessiert mich jetzt gar nicht so. Kann man da noch? Komm, tu mal die Was ist das? Müsli-Riegel da in Was? die Mikrowelle Kann man rein. essen, oder was? Ja, machst du mal einen Was hat der guten. drei Mikrowellen? Wo leben die? Die sind ja Nein, übertrieben Starten. das ist, denke ich, ein Ofen. Du bist ein bisschen ein Ofen. Ja, du hast wahrscheinlich wieder einen Ofen am Start. Das wäre sehr gut nicht. Oder ein Steamer. Oh, da ist noch etwas. Was, dort ist nichts. Ein Müsli-Riegel. Ein Müsli-Riegel und ein Wasser. Siehst du, schau, die haben da wieder Mikrowellen. Die haben da sicher irgendwie einen Mikrowellenfetisch. Sicherheitshandschuh. Oh, Dietrich, schau, da kann man rein. Schau jetzt mal. Ein Wachpersonalhandschuh. Ja, da kommst du wahrscheinlich einfach aus der Bude, oder? Ja, aber jetzt habe ich extra so einen Dietrich gebraucht. Das muss schon massiv laut gehen da. Das ist einfach Das ist nichts. nicht genau gar nichts. Das ist recht für Schau, nichts. da hat's noch eine Tür. Geht ohne Dietrich auf, ist der Wahnsinn. Gratis. Ja, aber das ist jetzt ein bisschen unbefriedigend, ehrlich gesagt. Ich geh mal pissen. Ja, dann komm. Gehen wir mal was machen. Ja, Tun wir was fürs Geld. Da, Vorratskammer. Ein Nahrungsmittelkonserve. Das ist ja mal, hä? Das ist massiv. Das ist wirklich das, was ich schon lange gesucht habe. Plus ein Wasser. Ja, also komm. Bin ich 180 Meter entfernt von dem Seich. Oder noch mehr. Hast denn du markiert, oder was? Ja, aber wieso? Ah, jetzt muss ich da außen rumlaufen. Das ist ja massiv mies. Dann laufst du einfach zwischendurch. Wäre das besser gewesen? Ich laufe da einfach da zwischen den Blocks noch. Keine Ahnung, dort wo ich im Garten. Aha, ja. Aber ich komme da auch nicht mehr wirklich recht raus, was ein bisschen. Was ein bisschen doof Jetzt wäre für bin dich ich jetzt draussen. gerade, ne? Ja, jetzt. Oh, da hat's Böse. Hat's dort Gemeine? Uns Gemeine. Oh nein! Die Nachschub-Abwurfszone erreicht. Ja, die sind massiv einfach. Ah. Ja, habe ich jetzt den gerettet oder haben sie den jetzt umgelassen? Habe ich gar nicht mitbekommen, recht. Das ist ein Böse. Guckt ihn euch an. Er ist tot. Ja, was will der wieder? Nein, ich kann jetzt nicht schon wieder das Hilfeset geben. Ich brauche es selber. Ist das nötig da, der Lärm? Komm da! Das ist so wie Lüli. Ah, Jetzt will ich mal. Ich drehe mal eine Runde damit. Oh, da kommt wieder ein Oh, Baby. look. Ja, aber die sind nichts im Vergleich zu denen vorher. Nein, das ist wirklich, das ist lächerlich. Ist ja lächerlich. Obwohl, bin gleich fast draufgegangen. Kopfschuss mal zwei Teamüberlebende. Mal, was ist das denn? Habe ich auch noch nie gesehen. Vielleicht kann man einen Kopfschuss mal zwei machen. Oh, schau, jetzt ist es kaputt. Was? Ein Wägeli. Ist bei dir nicht kaputt, oder was? Ich sehe da gar kein Wägeli. Aha, ich habe eben vorher da hinten geschossen. Jetzt ist es voll Ah, bei mir auseinandergefallen. ist immer noch dort. Oh, Oh, Ware was- wird verschossen. Was war? Oder irgendwas halt. Könnt ihr noch? Oh. Was denkt, dass es noch Schaden macht, wenn ich dort eine Granate schmeiße? Au. Ziel erfüllt. Kann man jetzt massiv looten. So laut geil immer. Hey. Oh, jetzt aber, hä? Verteidigen. Und machen wir einen Slam Dunk. Aha. Oh. Oh. Schaltet die Wande aus. Wow. Ui, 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 du. Wo sind sie? Stimmt, ich vergesse immer, dass ich den euren Impuls habe. Oh. Kopf. Hast du gesehen, da, das Artwork da hinten? Artwork. Ja, da hinten mit dem Regenbogen und so. Ja. Ich weiß, was du meinst. Das ist eigentlich das Chuchu-Bähnli gewesen da. Geht zum Glück down. Ich bin zu fest damit beschäftigt, gewesen, awesome zu sein. Oh, Ungern. Oh, hallo Agent. Ein paar Oh, Jungs hallo, wollten mir Agent. wissen, dass du diesmal ins Gras beißt. Aber da habe ich nicht mitgemacht. Vor allem natürlich, weil ich kein Geld für sowas habe. Aber auch, weil ich an dich glaube. Gute Arbeit. Komm, wir fahren mit dem Zug da. Don't be a fool, stay in school. Hm? Mit welchem Zug willst du fahren? Ja, Chuchu-Bähnli. Digga, unbedingt. Geht nicht. Ja, jetzt kommen wir daher, wo die Show vorbei ist. Die Lichter schon aus. Pfeifen. Ziemlich schwach, ja. Ja, was Ein du? Armutszeugnis. Gehen wir da mal den Kampf machen? Oder hat's ja massiv viel. Unbedingt. Da ist noch Camp Hudson, dort sind wir doch auch schon gewesen, oder? Sonst gehen wir mal, haben wir denn nicht noch Missionen so angewählt bekommen? Angewählt bekommen? Haben wir nicht noch Missionen von der... So Technikflügel zum Beispiel, oder? Ja, aber Was hat's noch gehabt? Da? keine Ahnung. Ja, jetzt, was ist denn jetzt da? Hauptmission und was ist, also weißt, storymäßig, was ist das Hauptding? Oh, überhaupt nicht. Ich nehme an, Wenn dass da wir dort eins, in der der ist Hauptmission schon von den abgeschlossen. Leuten bekommen, das ist wahrscheinlich Hauptmission. Das ist Einsatz, das ist auch Einsatz. Ja, das sind wahrscheinlich die. Das ist medizinische Flügel, dort müssen wir noch entsperren, das haben wir ja gemacht. Lincoln Tunnel. Verdammt, wenn sie die Schleusen sprengen, dann... Captain, die haben ein... Ah! Was schreit denn da mir so rein? Hey? Safe House, da ist auch ein Einsatz. Allen, die mich hierher geschickt haben, ein herzliches... Oder eine Stufe, ja. Ich weiß es nicht. Ja, ich hätte eben mal gesagt, wir tun jetzt mal den Medizinflügel upgraden dort. Oder wir gehen mal den Kampf machen, Ja, da, aber keine Ahnung. dann müssen wir dann nicht einfach zurück in die Ding, Mama? die Operationsbasis. Ja, ich würde sagen, ich mache jetzt noch den Kampf. Oder mir. Und nachher gehen wir zurück mal. Kann man, glaube ich, schneller reisen, oder? Dein Kampf. Oh. Oh, das sind doch keine Nette. Schau da einen. Nein, das sind miese. Ich kann mir doch im Vorbeilaufen schnell machen. Ja. Kann man grad mitnehmen. Der Frey ist der gewesen. Den müssen wir doch holen, oder nicht? Hä? Das ist der Frey. Ja. Oh, dummer Moment zum Nachladen. Von wo hast denn du so fancy Molotow und so? Ich habe gar nichts gemacht. Ah, das macht er selber, oder was? Das ist nicht der hellste. Down ist er. Ich weiß nicht was. Vielleicht hat er gerade eins wollen werfen und wir haben ihn getroffen oder so. Mhm. Zweimal hintereinander. Ist eine rechte Pause. Ja. Das hat er gut gemacht. Top-Typ. Yeah, Medikit. Oh, da ist auch noch etwas. Irgend so eine Aufnahme oder so. Ah, Monströs. Vögel. Vögel. Quatsch. Ich bin Mal Jen. Ich bin gerade beschäftigt. Hinterlass eine Nachricht, dann rufe ich zurück. Peace. Hi Jen, ich bin's, dein Mann, weißt du noch? Ich habe viel nachgedacht über alles und dabei ist mir aufgegangen, wie sehr du mir fehlst. Ich schließe die Augen und sehe dich immer noch in dem engen weißen Kleid durch die Kirche gehen. Mein Gott, was für ein Körper. Ich war immer verrückt nach dir. Wie jung wir damals waren. Und naiv. Ja, wieso zeigt es eigentlich da den Weg so behindert da immer? Als würden wir falsch laufen. Passen Sie auf, worauf Sie zielen. Ja, Aktives Echo-Signal geortet sich ein abspielbares Echo. Abspielbares Echo. Aha, da. Ah, das kennen wir doch schon, oder? Möglich, ja. Hier. Teilen Sie es sich ein, okay? Das Essen gehört jetzt uns! Lasst alles fallen und seht zu, dass ihr Land gewinnt, verdammt! Packt das ein. Als nächstes geht's zum Garten. Garden. Ja. Mit denen ist nicht Spass, hä? Nein. Ein paar üble Typen. Kann man da jetzt nicht irgendwie rein? Rauf? Ja, darum hat es wahrscheinlich den Weg so drauf angezeigt, weil es eben nicht geht. Ja, ist zu befürchten. Ja, Nein, aber schau, alle da ist geil da. in Ist die schön da. Schöne Rotzone Nachbarschaft. Ja, ist geil. Ausser der Müll ist irgendwie so ein bisschen. Ja gut, ich sehe den gar nicht mehr. Aha. Ja, aber wie kommt man jetzt dort... Gut, jetzt zeigt es wieder etwas an. Laufen wir jetzt alles nochmal rauf. Anscheinend, ja. Ja, aber Hoi. mich hätte eben noch Wunder genommen, was dort in dieser roten Zone... Ah, das ist dort, ja. Hallo. Scheiße, was ist los? Rauchst du? Sag mal, rauchst du? Rauchst du? Rauchst du? Überall hat's Velos und wir laufen die ganze Zeit. Es sind da überall Autos. Und wir laufen. Ja. Ja, jetzt sind wir einfach einmal um den Block gerannt, Aber oder? ich könnte mir jetzt noch vorstellen, dass die nicht mehr unbedingt... Schau da. Wow, ich bin so gut. Ach Gottchen. Ja, man lernt immer. Risikogewinnrechnung. So, und was ist jetzt da? Kampfhandlungen. Wir werden es sehen. Und zwar in der nächsten Folge. Du, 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 du. Aber deine Cha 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 cha. Ade, merci.